Dann wünsche ich euch viel Spaß bei der Nacktfotografie und bringt mir anständige Fotos mit. Freust du dich auch schon darauf, Murat? Ich bin ja, also wir waren jetzt beim Thema Nachtfotografie. Das ist ja, glaube ich, jetzt der Spitzenreiter. Aber ich glaube, Nachtfotografie ist schon ganz cool. Nein, haben wir nicht Nacht, sondern Nacktfotografie gesagt. Wir haben uns ein bisschen totgelacht. Ich freue mich auf Nacktfotografie. Nackt fotografieren ist die beste Herausforderung und hoffe auf viele nackte Fotos von euch. Nackter Fotograf, du bist echt ein Star mit deiner Kamera so wunderbar. Traunstein staunt über deinen Mut, dein nackter Lauf gibt der Stadt neuen Glut. Doch dann kommt der Polizist und ruft halt ein, du kannst hier nicht nackt in Traunstein sein. Er grinst und sagt, Kunst kennt keine Schranken, ich fang die Welt ein, während andere nur wanken. Doch dann kommt der Polizist und ruft halt ein, du kannst hier nicht nackt in Traunstein sein. Er grinst und sagt, Kunst kennt Boah. Oh, scheiße. Mist. Also, es heißt Nachtfotografie, nicht Nacktfotografie. Keine Ahnung, was wieder für ein... Oh. Meine sehr geehrten Damen und Herren, wir unterbrechen kurz unser Radioprogramm. Hinweis der Polizei. Aktuell gibt es Berichte über einen unbekleideten Mann im Alter von etwa 30 bis 35 Jahre, der sehr stark behaart ist und ein Fotoapparat mit sich führt. Aus Sicherheitsgründen bitten wir die Bevölkerung, in ihren Häusern zu bleiben und die Fenster geschlossen zu halten. Wir melden uns umgehend, sobald die Gefahr vorüber ist. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit und Ihre Mithilfe. Also ich war das nicht. Nee, um Gottes Willen. Also, Servus, grüß euch und habe Ehre. Bin ein bisschen voll durchschwitzt und aufgeregt. Wir haben jetzt eine neue Foto-Challenge. Die läuft jetzt ungefähr seit 2-3 Wochen. War im Livestream von Daniel Nietze. Schaut es euch unbedingt an. Und zwar geht es um Nachtfotografie, nicht um Nacktfotografie. Also nicht so doof sein wie andere Leute, Nacht. Und jetzt habe ich lange Zeit überlegt, weil ich immer noch kritisch bin, was ist eigentlich Nacht? Jetzt müsst ihr, glaube ich, unterscheiden. Nacht in der Natur ist stockfinster. Nacht in der Stadt kann taghell sein unter Umständen. Also habe ich entschieden, ich gehe in die Stadt bei Nacht, nach Traunstein, haben wir verschiedene Spots ausgesucht. Der Unterschied zur Challenge, die vorher gelaufen sind, soll nur ein Foto ausgewählt werden. Die Regeln zeige ich euch hier. Im Fotografenforum verlinke ich euch natürlich auch. Kann ich euch ganz warm ans Herz legen. Super Truppe. Da könnt ihr nachlesen. Wenn ihr noch mitmachen wollt, die läuft jetzt, glaube ich, noch bis 12. Dezember, 20. Dezember, 12. Dezember rum. Abschließend wieder mit so einem schönen Livestream, wo ich anscheinend auch wieder mit dabei sein darf. Da freue ich mich auch total. Und dann schauen wir mal. Dann nehme ich euch jetzt einfach mal mit raus in die Nacht zur Nachtfotografie. Nein. Jetzt haben wir 21:30 Uhr, wir haben 1 Grad, es ist richtig kalt. Richtig kalt. Jetzt fahren wir los. Vorteil ist, im Auto kann ich es wenigstens schön warm haben. Ich habe jetzt dabei die Nikon Z6 II, die Action 4 mit Mikrofon und mein K&F-Stativ. Und dann werden wir mal schauen, ich habe jetzt im Kopf 3-4 Spots, wo ich mich hinstellen kann. Und dann probieren wir das mal aus. Wie ihr seht, ich bin angezogen, also nichts mit Nacktfotografie, sondern wirklich Nachtfotografie. Ich freue mich jetzt eigentlich, jetzt schauen wir, ich weiß jetzt nicht, ich freue mich jetzt auf die Suche, aufs Fotografieren oder aufs Heimkommen. Ich glaube, ich freue mich dann aufs Heimkommen, weil bei uns ist es jetzt schon richtig kalt. Also, dann schießen wir jetzt einfach mal durch Traunstein und schauen wir, was wir da für Motive finden für euch. Ach so, 10 Stück möchte ich finden und eins davon wählen wir aus. Das kommt dann ins Fotografenforum zur Fotobesprechung
beim Daniel Nietze. So, jetzt bin ich tatsächlich 200 Meter gefahren und bin schon am ersten Spot. Schauen wir mal. Der ist Weihnachten immer recht schön beleuchtet und schaut natürlich richtig toll aus. Es sind jetzt genau 2 Spots. Das eine sind die Arkaden. Wir schauen von der anderen Richtung und jetzt muss ich schauen, dass ich das irgendwie komplett drauf kriege, weil ich keinen Weitwinkel habe. Ich werde jetzt da praktisch ein bisschen außen rumlaufen und mal schauen, wo ich das alles am besten drauf kriege. Ja, Blendensterne kriege ich nicht zusammen. Schwierig. Eieiei. Schauen, ob das ins Auto reingeht. Und die Nase läuft und läuft und läuft. Perfekt. Jetzt probiere ich das einmal aus, ob die Funkstrecke bis da rein reicht. Jetzt bin ich gespannt. Jetzt passt's auf. Grüß dich. Jetzt laufe ich da genau durch, gell? Ja, doch. Nicht, dass ich noch zusammensagen muss, gell? Nein, um Gottes Willen. Ja, Zettel brauche ich gar nicht. Für dich. Ach, jetzt ist er gesperrt. Ach, scheiße. Die Fenster da vorne wären auch cool.
von dem Gebäude. Jetzt pass auf, vielleicht kann ich da irgendwo stehen bleiben. Die Fenster schauen ja richtig cool aus. Ja, fahr da langsam, blitze die gleich. Der Verschlussdeckel soll vom Vorteil sein, wenn man den runter tut. Nee, schaut scheiße aus. Das schaut scheiße aus. Nee, das schaut kacke aus. Das 200 mm komme ich nicht hin. Nö, das wird nichts. Vor allem ist dunkel, weil es eine Baustelle. Wow, das schaut auch cool aus. Jetzt muss ich doch noch mehr ranfahren. So. Den Schlüssel abziehen. Das ist, glaube ich, das Gymnasium. So. Da gefallen mir. Jetzt ist das Licht aus. Habt ihr es gesehen? Mei. Das wäre nicht so geile bunte Fenster gewesen. Mann. Boah. Kennst du das, wenn man einfach kein Glück hat oder manchmal einfach keinen Bock mehr hat? Egal, jetzt fahren wir. 10 Fotos heute bestimmt schon. Jetzt brennt oben das Licht. Also, könnt ihr das erkennen? Jetzt brennt oben das Licht. Vorhin war es unten. Na komm, Gymnasium. Nee, da bin ich wahrscheinlich zu blöd fürs Gymnasium. Ach, jetzt schauen wir, jetzt wisst ihr was. Scheißegal jetzt. Scheißegal. Jetzt schauen wir über den Stadtplatz. Jetzt zeige ich euch die Weihnachtsbeleuchtung. Vielleicht seht ihr was. Da nehme ich euch jetzt mit. Als Belohnung, weil ihr so lange jetzt mit dabei wart. Da richte mir die Kamera anständig aus. Und dann hoffe ich, dass ihr ein bisschen was erkennen könnt. Weil ich jetzt bei der Action 4 auch Weitwinkel eingestellt gehabt hätte. Das ändern können. Ja, ich bin ja froh, wenn ich das Video jetzt überhaupt hinkriege. Jetzt im Foto bearbeiten. Foto bearbeiten ist ja cool. Aber Videos ist dann schon immer. Es dauert immer, bis die ganzen Daten herüben hast. Also das ist die Altstadt. Ein paar kennen sie ja schon, die auf Besuch waren. Der Maxplatz vorne, der wird auch umbaut. Also eigentlich scheiße, gerade Brandstau ist überhaupt momentan bescheuert. Ich bin noch nicht drüber gefahren, ich weiß ja gar nicht, ob wir durchkommen. Schaut her, das wird alles komplett umgebaut. Schaut natürlich toll aus, gell? So, dann nehmen wir die Vorfahrt. Ach, da hinten ist abbeleuchtet schon. Mist. Jetzt schauen wir mal, da was sehen. Da ist schon alles aufgebaut hier. Haben wir eigentlich auch so Boller, so Terrorabwehrboller? Nö, haben wir gar nicht. Schaut jetzt nicht danach aus. Können wir da rum? Ja, da können wir rum. So, ein bisschen was könnt ihr sehen. Schau. Als Belohnung, weil ihr so lange dabei wart. Da vorne ist das Hofbräuhaus. Kennen ja auch schon einige, die auf Besuch waren hier. Ja, das wird jetzt alles aufgebaut. Ladezonen. An Mulumba, glaube ich, gibt es nicht mehr. Mulumba haben wir eigentlich gar nicht kennt. Oder wie heißt der Mumbumba? Ach, keine Ahnung. Der komische Schoko-Ding da. Auf alle Fälle werde ich da mal über Weihnachtsmarkt drüber gehen müssen. So, hier ist die Rettungsinsel. Da werden wir mal drüber gehen und filmen. Aber irgendwann, vielleicht
Ja, entweder ganz früh oder spät. Spät haben wir die Besoffenen da. Da wird es lustiger. Mal schauen. So, und du gehst einfach mit dem Handy da auf der Straße, gell? Und ich fahre die da jetzt einfach über den Haufen. Das blöde Weihnachten ist da bloß wieder Geldmacherei, oder? Das ganze Jahr Arschloch sei und dann Weihnachten auf Happy Family und Nächstenliebe, oder? Ich hasse Weihnachten. Ist nicht meins. Vor allem, man kann sich unterm Jahr auch was schenken und das ist sogar schöner. Als krampfhaft Weihnachten da einen Haufen Geld ausgeben. Und den Konsumterror mitmachen. Vor allem die eigentliche Weihnachtsbedeutung gibt es ja nicht mehr. Wenn du die Kinder heute fragst, Christkind und so, nee, da kommt der Weihnachtsmann. Ja, kurz wie fix in Bayern gibt es keinen Weihnachtsmann. Da gibt es einen Nikolaus, einen Krampus und das Christkind. Weihnachtsmann ist Amerika, der Santa Claus, aber ganz schrecklich, ganz schrecklich. Und auch in den bayerischen Schulen nichts mehr mit Christkind, da kommt der Weihnachtsmann. So, mit die Rentiere und so. Na, kommt er ja eben nicht zu uns, der kommt in Amerika. Und jedes Jahr sage ich die Kinder, nein, es kommt kein Weihnachtsmann zu uns. Und als Kinder sind wir draußen auf der Terrasse gestanden mit dem Vater und haben stundenlang den Himmel angeschaut, ob wir den Stern von Bethlehem finden oder ob wir irgendwo das Christkind fliegen sehen. War für uns Kinder ganz spannend, weil wir die Kinder daran geglaubt haben. Und halt mit den ganzen Medien, da kommt der Weihnachtsmann, genau. Natürlich in Rot-Weiß. So, gut, das war's. Jetzt fahre ich nach Hause. Die Fotos habt ihr schon gesehen. Ich hoffe, es ist was geworden. Wenn nicht, ja, mir läuft die Zeit davon. Aber vielleicht können wir ein bisschen was rausarbeiten. Ich hoffe, euch hat Spaß gemacht. Mir hat es eigentlich auch Spaß gemacht, aber jetzt nach einer Stunde bin ich echt froh. Ja, mit dem scheiß Husten. Der Husten ist ja gar nicht mehr so schlimm, aber so Tinnitus und wie so Watte im Kopf. Und brutale Kopfschmerzen die ganze Zeit. Also. Das erste Corona war scheiße. Ist nie wirklich ausgeheilt. Das zweite habe ich immer gesagt, wenn ich nochmal Corona kriege, wird es schlimmer. Genau so ist es. Also, vielen Dank fürs Zuschauen und ich wünsche euch noch eine schöne Adventszeit. Ciao, ciao.